So richtig präsent war Eberhard & Co. auf dem deutschen Markt schon lange nicht mehr. Besonders in Italien ist die Schweizer Marke aber beliebt. Mit den neuen antimagnetischen Centigraph-Modellen und personeller Verstärkung will es Eberhard & Co. jetzt nochmal bei uns versuchen. Eberhard & Co. gibt es schon seit 1887. Die Marke ist also ein richtiges Urgestein der Uhrenbranche. Ansässig ist das Unternehmen wie auch Cartier, Tissot, Breitling und viele mehr in La Chaux-de-Fonds, einer Stadt im Schweizer Jura, die als Wiege der Uhrenindustrie gilt. Vorbild für die beiden vorliegenden Armbanduhren ist ein Eberhard & Co. Modell von 1961, das entworfen wurde, um magnetischen Feldern zu widerstehen. Dazu aber später mehr. Der Centigraph mit Dreizeiger-Zeitanzeige verfügt über ein sportliches Gehäuse mit 41 mm Durchmesser und einer Höhe von 11,2 mm. Das Edelstahlgehäuse mit polierter Lünette, satinierten Flanken und einer signierten Krone ist gut gemacht und fühlt sich tatsächlich auch sehr wertig an. Eberhard hat im Schweizer Exil wohl nichts verlernt. Auf dem schwarzen Zifferblatt, das sich unter dem gewölbten Saphir-Boxglas befindet, sind Dreiecke als Stundenmarker aufgesetzt, die in unserem Fall mit beigen Superluminova ausgelegt sind. Gleiches gilt auch für die Zeiger, bei denen besonders der Stundenzeiger mit seiner großen Pfeilform und der Sekundenzeiger im sogenannten Lollipop-Stil herausstechen. Die zusätzlichen Ziffern bei 12, 3, 6 und 9 sind dagegen aufgedruckt. Der Centigraph Chrono dagegen orientiert sich natürlich an der Dreizeiger-Variante. Das fällt gerade beim Zifferblatt natürlich sofort auf. Dieses ist im Endeffekt genauso gestaltet und mit denselben Stundenmarkern ausgestattet. Im Vergleich zur Dreizeiger-Variante hat es allerdings einen leichten Degradé-Effekt, das heißt, es wird in der Mitte etwas heller und nach außen dunkler. Dazu kommen außerdem die beiden ausgedrehten Totalisatoren für die kleine Sekunde auf der rechten Seite und die gestoppten Minuten auf der linken Seite. Die Zeiger hat Eberhard & Co. dabei mit einer kleinen Pfeilspitze versehen, die auch nachleuchtet. Ein schönes Detail. Der zentrale Stoppsekundenzeiger ist sehr fein ausgeführt und spitz zulaufend mit einer Pfeilspitze als Gegengewicht. Beim Gehäuse des Centigraph Chronos fällt auf, dass dieses nicht an der Flanke satiniert ist, sondern auf der Oberseite der Bandhörner. Die Lünette ist wie bei der Dreizeiger-Variante spiegelglatt poliert. Gleich bleibt der Durchmesser, der ebenfalls bei 41 mm liegt. Da das Chronographenwerk aber etwas mehr Platz in der Höhe benötigt, steigt diese auf 13,55 mm, was allerdings immer noch schön flach ist. Dir gefällt das Video? Dann nimm dir doch kurz Zeit und lass ein Like und ein Abo da. Es gibt beide Uhren übrigens auch mit einem helleren Superluminova, das einfach weiß ist. Wer den Vintage-Look vielleicht nicht so sehr mag, kann also ausweichen, denn ansonsten ist das Design sehr zeitlos. Gerade in der heutigen Zeit ist eine gegenüber Magnetfeldern unempfindliche Armbanduhr von Vorteil, da die fortschreitende Elektrifizierung auch für immer mehr Magnetfelder im Alltag sorgt. Die Auswirkungen von Magnetfeldern auf Uhrwerke, besonders auf die Unruhspirale, können schon recht deutlich sein und mehrere Sekunden Gangabweichung pro Tag verursachen. Viele moderne Uhrwerke verwenden deshalb Hemmungskomponenten aus Silizium oder anderen amagnetischen Stoffen wie Nivacron, eine Legierung auf Titanbasis. Ähnlich wie zum Beispiel bei der Omega Railmaster oder der inzwischen eingestellten Rolex Milgauss sorgt bei den Centigraph-Modellen vorrangig ein Faradayischer Käfig dafür, dass das empfindliche Uhrwerk vor elektromagnetischen Feldern geschützt wird. Das Prinzip, bei dem eine geschlossene, aber elektrisch leitende Schale elektrische Ladungen aus der Umgebung umverteilt und damit dafür sorgt, dass ihre Auswirkungen vor dem Inneren des sogenannten Käfigs abgeschirmt werden, hat der britische Wissenschaftler Faraday schon 1836 entdeckt. Bei Uhren mit solch einem Käfig ist dementsprechend kein Sichtboden möglich. Wir sehen also stattdessen einen geschlossenen und gravierten Boden aus Edelstahl. Darunter verbirgt sich beim Centigraph übrigens ein Silitter SW300 und beim Centigraph Chronographen das Modulchronographenwerk ETA 2894-2. Am Edelstahlband, welches übrigens wirklich aufwendig und schön gemacht ist,
kostet die Dreizeiger-Variante 3.110 €, wird allerdings am Lederband deutlich günstiger und kann schon ab 2.550 € erworben werden. Der Chronograph ist, wie zu erwarten, etwas teurer, wird für 4.490 € am gezeigten Stahlband angeboten. Welche Variante würdet ihr bevorzugen? Den Chronographen? Oder vielleicht doch die etwas simplere Dreizeiger-Variante? Ich muss sagen, dass ich beide wirklich sehr gelungen finde. Gerade mit dem auf alt gemachten Super Luminova gefallen sie mir sehr. Schreibt mir eure Meinung aber doch gerne in die Kommentare. Vielen Dank jedenfalls fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.